In meinem Anleitungsvideo zeige ich dir heute 5 Ideen für Grußkarten mit Strukturpaste. Also bleib dran und sei gespannt. Hallo und herzlich willkommen in meiner Kreativwerkstatt. Schön, dass du dabei bist. Ich bin Angela von der Stempelfamilie. Und heute habe ich wieder Besuch in meiner Kreativwerkstatt. Die Elfrun aus Thüringen ist da. Die gehört in mein Demo-Team. Hallo, ich freue mich, dass ich heute dabei sein darf. Ja, super. Und die Elfrun hat schon ein bisschen bei mir rumgestöbert in der Kreativwerkstatt und gesagt, Strukturpaste, das interessiert sie doch mal. Und was machen wir da so? Ich zeige euch jetzt Ideen mit Strukturpaste, so ein bisschen wie ein Workshop. Und nachher, wenn wir fertig sind, legt Elfrun los. Da ist zwar keine Kamera mehr dabei, aber sie kann dann loslegen. Ich wollte sie mal kurz erstrecken. Okay, so, 5 Ideen. Ich habe ja letztens schon mal ein paar Sachen gezeigt. Ich setze einfach mal ganz vorne an. Es gibt Strukturpaste bei Stampin' Up in solchen Näpfen. Die gibt es einmal in Seidenglanz. Damit habe ich bisher gearbeitet. Jetzt habe ich mir auch aber nochmal die ganz einfache weiße Strukturpaste geholt. Habe ich beides da. Dann gibt es solche Werkzeuge. Macht natürlich auch eine ganz einfache Spachtel. Mein liebstes ist dieses übrigens. Ja, das ist so das, was ich am meisten verwende. Und ansonsten ganz einfaches Farbkarton in Grundweiß. Und es gibt solche Schablonen von Stampin' Up. Die kann man super verwenden. Und dann geht's los. Ja. Hast du schon mal gemacht mit Strukturpaste? Nee, deshalb bin ich sehr gespannt, jetzt dabei sein zu können. Ja. Und ich sehe ja die Muster, sehe auch den Unterschied zwischen Seidenglanz und diesem matten. Ja, das gucken wir einfach gleich mal. Ne? Ja. Genau, also es ist richtig gut verschlossen. Wir machen das so auf, vorsichtig. Bitte das nicht wegschmeißen und vorsichtig öffnen. Ja, das hättest du mal vorher probieren sollen, ne? Das gehört im Deckel. Und jetzt vorsichtig öffnen. Wenn es einreißt, ist alles kein Thema. Ganz wichtig, wenn es einmal offen ist, Jahre später, wenn es einmal offen ist, so, ich wollte das komplett aufmachen. So sieht es aus. Hier, jetzt hole ich hier mal mein Löffelchen. Seht ihr, das ist relativ fest. Hier, ne? So eine cremige Struktur. Genau. Am Ende immer wieder gut verschließen. Ich mache auch möglichst zwischendurch wieder einen Deckel drauf. Und das ist so super, dass die Elfrun da ist. Deswegen ist das hier komplett. Elfrun, wenn zwischendurch das mal offen steht, mach einfach zu. Ich mache das dann wieder auf. Wundert dich nicht. Genau. Also das weiß ich schon. Da muss man vorsichtig sein. Sofort schließen, weil es auch relativ schnell aushält. Genau. Und ansonsten, wenn man es dann später nicht mehr gerade braucht, für ein paar Wochen oder so, tut es in eine richtig luftdicht verschlossene Dose oder macht einen ordentlichen luftdicht verschlossenen Beutel drum, Gummi drum, dass das wirklich gut intensiv zu ist. Was habe ich noch? Ich habe hier unten einen Wassereimer stehen. Auch da, Elfrun ist der Herr, der Meister, die Meisterin des Wassereimers. Die kann putzen. Das ist ganz lieb, dass sie das macht. Zwischendurch immer ganz schnell alles wieder sauber machen, abwischen. Das trocknet schnell ein und dann kriegt man es wirklich schwer ab. Meine Unterlage ist eine einfache Prospekthülle. Ich habe mir ein Papier reingelegt, damit ich einen besseren Untergrund habe und das ordentlich sehe. Und damit arbeite ich jetzt los. Ich nehme mal ganz einfach meinen weißen Farbkarton. Die Schablone lege ich so drauf, könnte ich gerade oder schief legen. Man kann auch ganz gut vollflächig arbeiten, aber eben auch nur kleine Elemente. Und das machen wir jetzt mal unterschiedlich. Ich nehme das normale. Ich habe schon offen. Mache so ein bisschen hier an mein Streichgerät. Elfrun arbeitet sofort. Trage das hier drauf und dann wische ich das einfach hier drüber. Und das ist auch schon alles. Mehr passiert nicht. Das ist jetzt in Weiß auf Weiß. Ich will einfach ganz verschiedene Möglichkeiten zeigen. Also haben wir hier Weiß auf Weiß. Ich mache mal nicht komplett, sondern nur so ein kleines bisschen. Ziehe das vorsichtig ab. Gebe Elfrun die Schablone, sie ist so nett und putzt das und zeige euch schon mal das Ergebnis in meine Kamera. Weiß auf Weiß und hier habt ihr das Seidenglanz auf farbigem Untergrund. Und auch da kann man eben sagen, gibt es schon wieder ganz verschiedene Effekte. Jetzt nehme ich doch mal eins von den anderen Teilen und streiche hier schnell den Rand glatt, weil wenn das aushärtet, müsste ich es dann vorsichtig abschneiden. Also streiche ich alles, was übersteht, am Rand weg. Und wie gesagt, ich habe nicht die ganze Fläche gemacht, weil ich finde, das ist ein netter Hintergrund, wenn dann auch mal was frei bleibt. Ansonsten sieht es ja ähnlich aus wie bei der Anwendung von Prägeschablonen. Genau, richtig. Ja. Und erst mit Seidenglanz sieht es anders aus. Oder hier gleich abtrocknen. Ja, genau. Abtrocknen, die legen wir da so hin. Das gleich trocken machen, weil ich das gleich wieder brauche.
super, top läuft. Wie ein Länderspiel, sage ich euch. So, das kann man dann, wenn es trocken ist, nehme ich die gleiche Schablone wieder. Wir legen sie hier drauf und jetzt färben wir das Ganze mal ein. Hier könntest du auch einmal putzen. Und jetzt nehme ich das, was ich hier noch habe. Das ist in der Konsistenz gut. Nehme das grüne Apfel. Ich arbeite nochmal mit den Farben grüner Apfel, Orchideenlila und Marineblau. Die kamen letztens irgendwie ganz gut an. Machen wir ganz wenig. Es könnte schon wieder zu viel Farbe sein. Ich sage euch gleich warum. Weil alles, was sich hier praktisch mit der Paste nicht vermischt und dann so ein bisschen zu viel halt ist, steht dann auf meinem Papier und läuft ins Papier rein, auch neben der Schablone. Ja, so neben den Öffnungen weiter. Und das sieht dann unschön aus. Das zeige ich euch gleich mal, wie es nicht aussehen soll. Aber jetzt erstmal hier, wische ich drüber. Suche mir den kompletten Krams hier, wische komplett. Und dann habe ich mir gedacht, nimm doch mal ein Schmierpapier, leg das hier hin und trag den Rest einfach da auf. Und wir gucken mal, was am Ende damit noch passiert. So, einmal gut, super. Jetzt lassen wir Elfhuhn einmal kurz sich erholen. Ich nehme mal ein Feuchttuch und gehe hier nur komplett, nehme ich das runter. Das geht für schnell zwischendurch auch mal. Putze die Fläche, weil jetzt geht es mit einer anderen Farbe weiter. Richtig, genau. Und wir bleiben aber beim Weißen. Gucken, dass wir da wirklich keine Farbe reinkriegen, weil dann wäre es vermatscht. Elfhuhn macht wieder zu. Super. Also ich brauche immer jemanden, der da... Handlanger hieß das früher. Ich danke dir. So. Aber du schaffst das zu Hause allein auch. Ja, ja, sonst läuft es auch so halbwegs. Okay, also jetzt habe ich Orchideenlila. Und jetzt wird das hier wieder schön vermatscht. Das ist schon eine coole Farbe. Und ihr seht, man kriegt wirklich einen schönen Farbton hin. Einmal komplett und dann drauf aufs Objekt. Wenn sich das da vermischt, ist schon nicht so schlimm. Trotzdem schnell arbeiten. Ihr seht ja, man sagt mir ja nach, dass ich meistens schnell arbeite. Das macht auch gerade hier seinen Sinn. Weil wenn die Schablone zu lange sich da mit der Strukturpaste verbindet, kriegt man sie schlecht abgezogen. Wäre blöd. Das ist dann die Gefahr, wenn du mit mehreren Farben arbeitest. Ja. Weil das Grün ist dann schon länger drauf und bis die dritte Farbe kommt. Genau, und dann musst du noch schnell sein. Genau. So, ich weiß noch nicht, was das hier wird, aber ich streiche einfach den Rest immer ab. Und noch bin ich am Feuchttuch, bevor ich dir den gleich komplett gebe. Aber jetzt nochmal so. Auch hier nochmal. Ihr könnt ja mit einer größeren Fläche arbeiten, aber ich wollte, dass man das alles in der Kamera schön sieht. Weg, ab, fort. Einen haben wir noch. Und dann... Oh, danke. Läuft wie ein Länderspiel. So, aber hatte ich schon gesagt, man muss immer gucken, dass ich nicht schon wieder ein Wort des Tages habe. Manchmal ist das ein bisschen oder tatsächlich. Also wenn es heute Länderspiel wird, ist doof. Lassen wir weg. So, also hier. Marineblau, ihr seht es schon. Eine von meinen Lieblingsfarben, habe ich auch schon ewig lange. Ich bin seit 2014 Demo und habe immer noch meinen ersten Nachfüller. Nur mal so, damit man weiß. Und ihr wisst, dass ich viel mache, gerade mit Marineblau. So, und dann streiche ich das hier noch restgültig drüber. So ein schöner Text. So, komplett. Ruhig auch auf die anderen Stellen. Und jetzt mache ich es ein bisschen glatt, dass nicht zu viel drauf steht. Ziehe runter. Gut ist das. Schmier mich da so ein bisschen an. Guck, dass ich das hier einfach noch fertig drauf spachtel, was auch immer das am Ende werden wird. Bis jetzt sieht es ja aus wie ein stürmischer Himmel, oder? Man weiß es nicht. So. Das geht doch mal da drüben hin. So, super. Und jetzt, bitte, sei mal so nett. Ich nehme mal ein Feuchttuch, weil ich habe mich hier ein bisschen sehr eingematzt. Kennen wir ja schon. Meine Arbeitsfläche mal kurz putzen. Also wenn man das sofort mit Wasser macht, geht super ab, ne? Sofort. Gar kein Problem. Und das ist auch, wenn man das mal so im echten Workshop macht, ist wichtig, dass immer einer am Wasserhahn steht und alles putzt. Übrigens, was mir dabei einfällt, die normale hier lässt sich besser abputzen als die glitzerige, weil bei der normalen siehst du nicht, was noch dran ist. Bei der glitzerigen tauchen dann an den Schablonen ständig irgendwelche Glitzerpunkte auf. Und dann sieht man, wie viel da noch dran ist. Und das ist immer so eine Sache. So, jetzt ziehe ich ganz vorsichtig ab. Und das ist richtig super geworden. Gut gelungen. Ja. Jetzt nehmen wir es wieder hoch. Und schauen, dass wir den Rand noch mal glatt streichen. Und haben hier so eine schöne farbige Struktur drauf. Gucken, dass wir nicht draufdrücken.
Ich streiche den Rand wieder glatt. Und jetzt zeige ich euch das nochmal hier in dem fertigen. Und da unten links in der Ecke seht ihr, was ich meinte. Wenn die Farbe nicht ordentlich gemischt ist, dann läuft es neben der Form einfach nochmal weiter. Das ist hier gut gelungen. Die Farbe ist eigentlich super gemischt. Es steht gut drauf und es trocknet auch relativ schnell. Wir legen das erstmal beiseite. Genau, und die kannst du mir wieder geben. Super, perfekt. Jetzt haben wir das so. Und jetzt schauen wir mal, dass wir hier die Arbeitsfläche neu putzen. Das mache ich mal schnell. Und dann hatte ich ja gesagt, 5 Ideen plus steht sogar irgendwo. Das bedeutet, ich bin mir nicht sicher, ob es zu nass wird. Nee, lass mal. Ich mache mal mit diesem hier, da kann ich die Menge an Wasser besser kontrollieren. Wir schauen mal. Ich wollte mir ja eigentlich eine zweite hinlegen. Ja. Also man muss dann auch austesten, wie viel Strukturpaste man wirklich braucht. Ne? Wie viel Genau. man wirklich braucht. Und, das kommt jetzt darauf an, ob man immer den gleichen Farbton haben will, dann würde ich sagen, nimmst du ein bisschen mehr. Und wenn da andererseits, wenn das sowieso verschiedene Schattierungen sind, kannst du auch weniger nehmen. So, jetzt haben wir die ersten Ideen schon durch. Ich habe ja hier lauter Spicker an der Wand. Genau. Dann hätte ich mal als nächstes, habe ich ja schon ein bisschen was gezeigt, aber noch nicht so direkt, wie es geht. Hier diese Stanzform mit den Punkten habe ich mir mehrfach aneinander gestanzt und dadurch habe ich sowieso eine Lochplatte rausbekommen und habe das dann weiter gewischt und geprägt, also mit Strukturpaste bearbeitet, und die Stanzform konnte ich auch verwenden. Und das probieren wir jetzt mit einer nächsten Stanzform. Ich habe mir ausgestanzt dieses Gitter. Und ich dachte, wir arbeiten mal ein bisschen mit Gitter. Genau, das gehört zu den anmutigen Blüten, so heißen die. Also hast du dir eine Schablone selbst hergestellt? Genau, und das zeigen wir jetzt. Ich lege das so auf, packe das drauf und überlege jetzt, ob ich das weiß mache oder blau. Ich denke mal, ich nehme noch mal ein bisschen blau. Warum nicht? Marineblau. Vielleicht sieht das ja am Ende, in der Hoffnung, dass es am Ende wie Kacheln aussieht. Und jetzt nehme ich noch mal Seidenglanz. Schau mal hinter dich, da ist noch was angefangen in der Kiste. Genau, da sind wir wieder die Sparfüchse. Jetzt nehme ich das angefangen. Wunderbar. Und da wir das jetzt alle machen, mache ich wahrscheinlich auch meine Folie ab, weil die ist einfach nur noch... Jetzt sieht man auch den Unterschied zu dem Weißen, weil hier sieht man jetzt diese glitzerigen Elemente drin. Also wenn man so sieht. Ich putze hier mal so ein bisschen, das ist so ein bisschen wie Marmeladenglas leer machen frühmorgens oder Joghurtbecher. Alles, was wir noch haben, aber darf bitte nicht zu sparfuchsig unterwegs sein, weil was oben schon fest ist, das wollen wir nicht aufs Papier bringen, weil das uns ja nicht mehr richtig, es fließt nicht mehr richtig, man kann es nicht mehr gut in die Form reinbringen. Wenn euch das hier zu lavede ist mit dem Gitter, dann nehmt ihr Washi-Tape oder irgendeinen anderen Klebestreifen und fixiert das natürlich ein bisschen. Ja, das wäre jetzt auch meine Frage Ja, gewesen, ich bin da so ein bisschen Naturkünstler, sag mal, wenn es schief wird, wird es schief. Ist, ne? Aber wir gucken einfach mal, ob das funktioniert oder nicht. Brennt ja nie was an, weil man kann ja meistens immer noch mit allem was machen. Die ist jetzt wirklich auch ganz schön fest. Das ist auch der letzte Rest vom Schützenfest. Ich guck mal, wie ich mir das angucke. Und dann lege ich einfach los. Da sage ich mal nur Mut. Was soll passieren? Wenn es falsch wird, schief wird, falsch gibt es ja im Kreativen eigentlich nicht. So, und ihr seht, man braucht auch viel. Das war so von wegen zum Thema, wie viel mischen wir an. Ne? Dann also lieber ein bisschen Verluste einplanen, als wenn man es komplett haben möchte, dann nicht komplett voll kriegt. Und wir hatten eine ganze Menge, hat man gedacht, oder? Ja, Hättest du bestimmt gedacht, bleibt was übrig. Ja. Ne? Ja. Elfrun hat, ich habe es gesehen, Elfrun hat gedacht, da hat sie jetzt aber wieder viel genommen. Naja, ich dachte, der Napf muss jetzt leer werden und dann bleibt übrig. Aber man braucht wirklich viel. Genau, die Menge. Und ich wollte ja eigentlich Folgendes machen. Eigentlich ist optimal. Ja, ich wollte ja die Schablone gleich ein bisschen einfärben. Gucken, ob wir das Loch noch wegkriegen. Ja. Das haben wir hiermit auch gemacht. Fast komplett. Immer ein paar Stellen, wo nicht ist. Da gehe ich nochmal an den Rand und gehe da nochmal drauf. Guck mal, was ich da mir noch so sortieren kann. Das glitzert jetzt schön. So, dann gucken wir auch als nächstes wieder, gucken, ob wir es sauber abkriegen. Ich werde das Papier dann noch kleiner schneiden, weil die Schablone ist nicht ganz nach unseren A4, A5, A6 Maßen und mit Mattung und so, wie wir uns immer ausrechnen mit unseren 5 mm, weil die ist in Inch gezaubert. So, und jetzt ziehe ich das mal vorsichtig ab. Die habe ich auch wirklich noch nie gemacht.
Mann, sieht das ganz Ja. gut aus. Hä? Kann man nicht meckern. Das ist die, legen wir einfach so ab und gucken mal, was passiert. Nachher eventuell nochmal nachfärben. Und das hier ist eigentlich ein cooler Hintergrund geworden. Oder? Ja? Ganz anderer Ja. Effekt mit dem Seidenglanz. Genau. Ganz anders. Genau. So, und jetzt wissen wir auch, was ich vergessen habe. Vergessen habe ich, euch einmal zu zeigen, wie das mit der Schablone, habe ich aber jetzt nicht mehr, zeige ich euch. Ich gucke mal, ob ich es noch irgendwo, nee, habe ich nicht. Ich zeig's euch, erzähle es euch nochmal trocken. Diesen einen Arbeitsschritt. Ne? Ich hätte mein Gitter nochmal nehmen können. Moment, ich drehe mich nochmal. Ja, dann siehst du das nicht. Genau. Hier habe ich das so gemacht. Ich habe dieses Gitter vorher, ist zwar jetzt nicht Strukturpaste, aber kann man einfach auch mit verwenden. Warum nicht noch ein extra Kartenprojekt zwischendurch haben? Habt es einfach als Hintergrund einmal gewischt mit dem Blending-Pinsel. Natürlich nicht mit dem blauen, sondern mit dem gelben und mit dem grünen. Ja, wäre noch die Idee, was man dann auch noch so als Zwischenprojekt von seiner Schablone benutzen kann. Und ich habe dann diesen Hintergrund einmal, was dieses hier ist, und einmal das Gitter, was eingefärbt ist. Genau, so, und haben wir noch was? Wir haben noch was. Wir sind natürlich schon bei 5 Ideen völlig drüber. Ich gucke mal ganz kurz, ob ich meine Unterlage hier noch ein bisschen putze, bevor ich Elfrun wieder bitte. Und dann gehen wir zum letzten Projekt über, was uns auch wieder verschiedene Möglichkeiten bringt. Das ist das vorletzte Projekt. Ach, wir arbeiten hier so schnell, wir haben Zeit. Das heißt jetzt mal chill mal, will mal. Wir machen jetzt mal einen ruhigen. Und zwar, das haben wir also schon gezeigt. In Weiß haben wir es gezeigt. Hier wäre nochmal so eine Karte mit dem Effekt. Dann habe ich hier drüben was. Ist eigentlich der gleiche Effekt wie eben, dass ich eine Schablone, ich habe mir in dem Fall meine Lieblingssonnenblume, kennt ihr ja schon, ausgestanzt. Und habe sie hier mit Spachtel, mit Strukturpaste wieder aufgespachtelt. Das sieht so ein bisschen erhaben aus. Das habe ich in Weiß gemacht und dann habe ich das anschließend mit Aquarell, also mit dem Wassertankpinsel, koloriert. Und da kommt dieser Effekt raus. Also kann ich die Paste auch hinterher noch einfärben. Ja, das ist eben das nächste Die nimmt Ding. das genauso an wie Papier. Ja, genau. Ich habe also mit Wasser, wirklich in dem Fall wieder mit Wasser, Ja. also Wassertankpinsel und dann einfach draufgesetzt und es fließt ja dann so in sich. Das ist natürlich nicht 100% der Ja. Aquarelleffekt, aber irgendwo ist es Kann es ich ja dann funktioniert. wieder anders gestalten, Ja, als wenn ich genau. die Paste einfärbe. Genau, richtig. Und jetzt wollen wir das Ganze nochmal probieren. Und zwar gibt es da diese Karte, die wir schon fertig haben. Das habe ich mit Inge mal gebastelt so und da haben wir immer weiter gearbeitet, bis wir das Ergebnis so hatten. Und das probieren wir jetzt auch noch. Das heißt, was hätten wir denn hier alles vorbereitet? Ich habe hier schon mal eine Mauer. Das ist ja auch schön. Mauer ist ja hier auch total beliebt. Dann habe ich das Element ausgestanzt aus dem ewigen Grün, die Stanzform dazu. Hier ist das Blatt einmal in Grün oder in Weiß, aber ich habe jetzt überlegt, wir nehmen das Weiße. Brechen wir hier vorsichtig mal raus. Funktioniert. Und machen uns einfach diese Technik zunutze. Die kleinen Elemente wären hier noch da. Falls wir sie noch brauchen, legen wir mal dahin. Wobei ich ja sage, das schaffe ich auf die Schnelle nicht. Legen das Ganze hier drauf und ich mache mal Folgendes. Ich nehme jetzt, der ist halbtrocken, oder? Halbtrocken ist auch schön. Wenn es nicht abfärbt, warte, nee, das will ich nicht, weil ich kriege nicht trocken. Das weiß ich schon. Das habe ich schon mal gehabt, dann hatte ich den Arbeitstisch noch. Wir nehmen das jetzt so. Wir müssen jetzt durch. Ne? Ich finde das mit dem glitzerigen Effekt an der Stelle nochmal ganz schön. Also machen wir unseren Seidenglanz auf. Ihr kennt das schon. Also die Schicht für oben ab, kommt in den Deckel. Dahin. Und jetzt friemelt sie wieder so lange, bis sie das sauber abkriegt. Aber jetzt hat sie ja schon geübt. Und hier kommt das Seidenglanz raus. Mein Schnucki-Teil. Und wir hätten verschiedene Möglichkeiten. Wir könnten natürlich auch, nur dass ihr es mir einmal gesehen habt, wir könnten auch das auflegen und das Blatt gestalten. Ja, dann würde es genau auf der Mauer sein. Ja. Wie findest du das? Wollen wir es mal so rum probieren? Wobei das den Effekt hat, dass wir hier diese kleinen Teile machen würden und deswegen würde ich es jetzt wieder gerade nicht machen. Nee, ich mache es eben auch andersrum. anders machen. Wir machen es so, wie wir es Das dort Blatt sortiert jetzt haben. als Schablone nehmen. Genau, Ja. so wie wir es hier in dem gemacht haben, arbeiten wir das mal 1:1 nach. Hier denke ich mir noch mal ein Band. So, und dann arbeiten wir das mal durch. Und das kommt jetzt in Weiß drauf. Ich gehe wieder in Weiß mit dem Glitzerkram. Wie heißt er? Seidenglanz. Da war doch das Zauberwort.
Gut andrücken. Auch hier ist wieder so eine spannende Sache. Ich habe das Papier, wie ihr seht, mit der Lieblingsmauer strukturiert. Also geprägt. Und jetzt schaue ich, dass ich hier so ein bisschen fließende Kanten hinbekomme. So, warum nicht? Und dann hier ordentlich abstreichen. Und dann kommt der Moment für mein Lieblingswerkzeug. Das ist weiß, das haue ich da Tatsache wieder rein. Danke. Lieb. Finger putzen. Bild ist noch da. Super. So. Und jetzt Lieblingswerkzeug. Hier mal Pinzette? Pinzette, ne? Wir gucken. Ist es sauber oder macht es Schweinerei? Ups. Ja, kann man machen. Und jetzt ist halt der Effekt, den wir hier so ganz witzig in weiß haben. Wir haben es einmal praktisch hell. Was ist der Unterschied? Hier haben wir wirklich den Rest genommen in den grünen Apfel. Und jetzt hätten wir es in weiß. Jetzt könnten wir gucken, ob wir das da drauf nehmen. Oder wir nehmen das, lassen es trocknen und legen es woanders hin. Nehmen ein Element eventuell nochmal in weiß und überlegen uns, lass uns mal, Moment, ja, ist ja nicht so, dass wir es nicht vorbereitet hätten. Lass uns mal das, was die zweite Möglichkeit wäre, aber das habe ich eben schon mehrfach gezeigt, die Strukturpaste nochmal einfärben und wollen es dann da in grün draufsetzen. Und das machen wir jetzt auch. Da ist er wieder, da ist er offen. Das ist das mit dem großen S. Haben wir abgewischt? Nein, Ja. das mit dem großen S ist hier. S ist da. Seidenpflanz. Siehst du, dann ist das große N Genau, weg. bitteschön. Wunderbar, danke schön. Aber es stand dort, ne? Das hatte einer weggeräumt, oder? Ich habe es vorhin übernommen. So, Elfrun hat es übernommen. ich habe es übernommen. Wenn ihr nicht aufpasst, du. Ja, Irgendwann weg ist es. alles annektiert. Hier ist es wieder. Ja, es wurde übernommen. So, jetzt haben wir noch ein bisschen. Wie gesagt, nicht zu viel. Es gibt immer Schweinereien. So, das hier nehmen wir kurz mal beiseite. Es wäre auch da nochmal möglich, dass wir da komplett drauf gehen und das mit dem Grün da drin haben. Ich weiß ja nicht, hier wird ja wirklich experimentiert, kennt ihr ja schon. Wir machen das jetzt mal mehrfarbig. Nicht viel, ja, nur so ein klitzekleines bisschen. Warte, Pinzette, Pinzette. Also du legst das jetzt direkt Ich leg wieder das in die noch mal- Aussprache. ich leg das noch mal drauf, Das ist jetzt mal weil- ein ganz, Ja, wir, ganz neue Sache. ja, wir experimentieren doch gerne. Wir hauen hier ein bisschen drauf. Hinterher können wir immer sagen, war falsch, war richtig, kann man machen, muss man nicht, ist egal. Wir machen das jetzt einfach mal so. So, und jetzt, das war so schön bei Pinzette, ne? Okay, ja, kann man machen, muss man nicht. Und jetzt lege ich das hier rüber, das hier hin, nehme mein Ganzes und färbe den Rest noch komplett ein. Auch hier könnte ich noch mal ein Papier drunter legen, ihr wisst, habe ich jetzt aber nicht, wäre also noch mal die nächste Kartenmöglichkeit. Ich will es ja aber nur einfärben, deswegen mache ich das jetzt so. Heb den ganzen Kram ab, ziehe ihn vor sich ab, lege es noch mal hier zum Trocknen hin und wir holen uns das gleich rüber. Und was hier liegt, schauen wir mal, wo das noch hinkommt. Hier mache ich noch mal Experimente. Experiment ist schön. Warte mal, das geht da ganz rüber. Das geht dahin. Hauen wir auch noch ein bisschen drauf. Wenn es nicht funktioniert, dann wisst ihr einfach aus Angelas Fehlern lernen. Brauchen wir nicht machen, funktioniert nicht. Oder mache ich unbedingt, bei mir wird es funktionieren. Geht auch. Ja, hier hat sie umgeschweinst, deswegen hebt sie das jetzt ganz vorsichtig ab. Ups. Ja, ist ein Hintergrund, man weiß nicht, ob man es braucht oder nicht. Man legt es beiseite und man hat noch ein buntes Kunstblatt. So, und jetzt machen wir Folgendes. Wir legen das alles beiseite. Und jeder wäscht sich kurz die Hände, damit sie das alles nicht auf den Blätter bringt. Und wir schauen mal, wie wir das noch so ein bisschen ohne Grüße und alles auf unterschiedliche Karten bringen. Jetzt würde ich es dir übergeben. Ich übergebe mich. Das waren die fertigen Karten, die wir schon hatten. Und jetzt schauen wir mal, was wir mit dem Rest noch so anrichten können. Finde ja schon wieder lustig, dass ich alle Farben habe, außer das schöne Grün. So. Also von der Farbe her kann man auch machen, oder? Warum nicht? Dann nehmen wir Ja, so ein grünes und das Blatt. noch dazu.
da drauf. Es ist noch nicht ganz trocken. Ich mache das jetzt einfach, um euch das zu zeigen, dass das so drauf ginge. Ich habe jetzt also, wie gesagt, mir die falschen Farben eben vorbereitet. Hier liegt dieses. Da würde ich wahrscheinlich mit einem Faden, mit einem breiten Band, sowas hier finde ich da ganz schicki. Hier drüben einfach eine Kante mit einem Spruch hinsetzen. Was hätten wir noch? Dann hätten wir das Weiße. Auch ein toller Hintergrund. Kann man gut weiterverarbeiten und daneben. Wir sind ziemlich schnell im Arbeiten, weil ich habe einen Top-Handlanger hier. Deswegen ist manches noch nicht ganz trocken, aber fast. Aber ihr seht schon, kaum ist eine Mattung drunter, gibt das schon wieder. Also ein Momentchen dauert schon, bis ja, es ne? trocken Aber das ist. hier ist fast Aber trocken. unser mehrfarbiges, ja. Ja. Tatsache, Eins der das ist ersten ist fast trocken, ne? Genau. Ja. So. Da werde ich später noch abschneiden, aber wirklich, wenn es ganz trocken ist. Aber ihr seht schon, Effekte ohne Ende. Unterschiedlichkeiten. Und hier, das bearbeite ich jetzt auch nicht weiter, weil es muss einfach erst noch ein paar Minuten trocknen. Lege ich aber mal dahin. Ihr seht die Intensität und auch diese weiße Strukturpaste hat auch schon seinen Reiz, ne? Weil es gibt nochmal so eine ganz andere Erhebung auf den Blättern. Da wäre mein buntes, farbiges Motiv dieses hier gewesen. Ja, einfach mit wunderbaren aufeinandersetzen. 3D-Effekten. Ja, gibt schon schöne Strukturen. Ne? So, Elfrun, dann würde ich mal sagen, Kamera gleich aus und dann kannst du dich ranmachen und loslegen und ich weiß, wer den Handlanger spielt. Haha. Okay, ich hoffe, euch hat unser Projekt gefallen, die Idee mit den Strukturpasten. Und ich sag mal, ran an die Paste und los geht's. Viel Freude beim Experimentieren. Und hier geht es weiter mit ganz vielen Ideen, Tipps und Anleitungen. Und wir sagen Tschüss und freuen uns, wenn wir euch mal wiedersehen. Vielleicht Elfrun demnächst mit ihrem eigenen Videokanal. Ha, das wollte ich noch anbringen. So, dein Mann, macht's gut. Tschüss. Tschüss.